denn das? Hat er gar keinen Helm auf? Kapelle. Erster Test mit 2 Camps. Auf dem Weg in die Werkstatt. Bitgeber hat Vergaserprobleme. Mal sehen, ob ich in einem Stück hinkomme. Ein bisschen was erzählen. Vielleicht erzählt am Ende was. Ich habe mir also letztes Jahr im Herbst eine Ducati gekauft, nachdem ich 25 Jahre lang kein Motorrad gefahren bin. Ich hatte als Student keine Kohle und später dann auch keine Kohle. Und noch später auch keine Kohle. Gründe sind jetzt mal egal. Sagen wir mal das nie. Auto war halt auch immer ein wichtiges Fortbewegungsmittel für die Arbeit, vor allen Dingen hier auf dem Land. Aber da ist es mit den öffentlichen Verkehrsmitteln doch nicht so doll bestellt. Letztes Jahr hatte ich dann ein bisschen Kohle übrig, sozusagen, und habe mir einen lang ersehnten Wunsch erfüllt, einen kleinen Traum erfüllt, ein Träumchen, um mit dem YouTube-Überslang zu bleiben. Weil ich mir damals, als ich aufgehört habe zu fahren, geschworen habe, mein nächstes Motorrad wird italienisch und zweizylindrig. Da gab es nicht so viel Auswahl an Marken. Und ich wollte halt auch unbedingt natürlich was Altes haben. Geht's schon los. Keine 10 Kilometer gefahren und schon steht die Karre. Gucken, wie weit ich komme. Was ist denn hier ein Eisgefühl? Erstmal sicher hier durchs Rad kommen. Das nächste Problem, was ich unbedingt beheben muss, ist dieser Helm. Das ist einfach, ich meinen Kopf normal halt, wo ich den Horizont von der Straße hatte. Das mag natürlich ungewohnt sein. Am Leben, dass es ungewohnt ist für mich, Motorrad zu fahren.
Ne? Das ist sehr straff. Ja, einen Tankrucksack mit einer Uhr mitnehmen sollen. Gut, ich habe keinen Termin. Ich habe gesagt, ich fahre 2 Stunden vorher los. Für eine Strecke, die man im Restzustand der Maschine um 25 Minuten fährt. Aber ich weiß ja auch nie, wo es mich irgendwie aussetzt. Es gibt natürlich gewisse Vorzeichen, die ich versuche diesmal zu beachten. Ach, wie schön, dass hier ein Ortsfremder von jetzt. Telefoniert der. Trinkt. Oder raucht. Apropos rauchen. Bin ich jetzt zigarettenfrei? Ist ja auch mal was. Hier ist so eine schöne Außenluft. Da mache ich jetzt mal einen Break. Wieder. Die Pause war nicht lang genug. Mal sehen, wo wir die nächste machen. Hier wird es dann mit Anhalten auch problematisch am Seitenstreifen. Immer schön gemächlich. Wenn ich hier im Berg oben bin, habe ich den größten Teil geschafft. Höher stellen des Helms, das höher ziehen des Helms, wäre eine durchaus gute Idee. Ist nur immer mit das Hochschieben mit der linken Hand ist immer ein bisschen problematisch, weil ja da die Kamera hängt. Jetzt eine Gefahrenstelle. Das ist nämlich Abbiegerspur. Für manche vielleicht, für manche einen undurchsichtig scheinen mag. Und hier kommt jetzt eine wunderschöne Strecke, die mit einem funktionierenden Motorrad sehr viel Spaß machen würde. Aber
wird mir unsauber laufen wie lieber. Auch hier hat es wieder kaum Platz zum Anhalten eben. Ich kann nicht in einer hier angenehmen Drehzahl fahren. Das ist mir jetzt etwas unwohl. Ganz ehrlich gesagt. Du bleibst schön drin. Was ist denn das? Hat ja gar keinen Helm auf. So, jetzt sind wir gleich in Krumbach. Gleich, das heißt gleich, es dauert noch einen Moment. Kurzen Moment. Hier müssen wir jetzt den Berg hoch, unbeschadet. Und dann geht es rechts nach Fürth. Oder wie die Fürther sagen, noch fährt. Und da geht es dann Berg runter, das ist dann schon etwas angenehmer. Dann sind wir im Motorradfahrerparadies oder im Italienerparadies. Was ich gestern dort an Maschinen habe stehen sehen, das ist der Wahnsinn. Das war so geil. Da stand eine 750er Laverda, eine SFC mit diesem knallen Orange. Moto Morini 3,5, Moto Guzzi Aprilia und so weiter und so weiter. Steht lieber hier mal bei Drehzahl halten. Was geht denn? So. Haben wir es bald. Jetzt sind wir bald da. Und dann kriegt die Diva ihre Frischzellenkur, wenn man das so nennen kann. Und jetzt ein Kreisel. Ui, Kreisel. Mein zweiter Kreisel. Vor 25 Jahren, als ich noch aktiv Motorrad gefahren bin. Da gab es diese Kreiselmode noch nicht. Da gab es Ampeln und Kreuzungen. Aber keine Kreisel. Hier geht es zum Netto. Ich weiß nicht. Ohne Pause. Ja, ja, ja.